Blutbruder Gras, ich liebe dich, Dein Wasserglanz stürzt über mich wie eine schale Tau. Ich hebe meine Hände her und streichle dich so süß und schwer und mehr und immer, immer mehr wie die geliebte Frau. Die Himmelsschale blau vergießt ihr schmetternd-goldnes Licht über mein sinkendes Gesicht. Ich wehre nicht und streite nicht, der Wind der weiße Wolkenpflicht kommt herrisch und geht lau. Die Wolke steht und sieht mich an, der Bach läuft blau und blank heran auf seinen Silberfüßen, der Mittag geht, die Dämmerung geht, der Abend voller Feuer steht und weiße Sterne sprießen. Ich singe unbestürzt und laut an Wasser, das aus Teichen blaut, Wind's Braut ist meine wilde Braut. Einst hatte ich eine andere. Die schwatzt und lacht nicht halb so schön wie Räder, die in Bächen gehen, in des ich rufend wandre. Arno Schmidt, einer der größten und großartigsten Schriftsteller deutscher Sprache, wußte, als er dieses Gedicht schrieb, noch nicht, was sein Ton sein würde und daß dieser Ton nur in seiner witz- und geistversprühenden Prosa funktioniert. Als er 1934 das vorliegende Gedicht schreibt, gibt es diesen Ton, der so ganz anders ist als dieses Gedicht, bereits in den Briefen an seine Freunde. Aber in diesem Gedicht ohne Titel orientiert er sich an der Dichtung seiner Zeit, wie der von Hermann Hesse, dem er das Gedicht auch zusandte. Es handelt sich um eine expressionistischere Variation des romantischen Wanderer-Motivs, wie es Wilhelm Müller in seiner Winterreise oder Eichendorf in vielen seiner Gedichte verwendet. Auch der höchst unromantische spätere Romanautor Schmidt wird immer ein großer Verehrer der literarischen Romantik bleiben. Blut, Bruder, Gras, ich liebe dich, dein Wasserglanz stürzt über mich wie eine Schale Tau. Ein Mensch legt sich ins Gras und gibt sich ganz der Natur hin, der er sich verbunden fühlt. Ich hebe meine Hände her und streichle dich so süß und schwer und mehr und immer mehr wie die geliebte Frau. Wir sehen ihn, so gut es geht, in inniger Umarmung mit der Erde. Die geliebte Frau, so wird sich herausstellen, ist mehr als ein poetischer Vergleich. Es gibt tatsächlich eine geliebte Frau, die Anlaß dieser Naturliebe im wahrsten Sinne des Wortes ist. Die Himmelsschale blau vergießt ihr schmetternd goldnes Licht über mein sinkendes Gesicht. Himmel und Sonne sind über ihm, der sich ins Gras sinken läßt. Ich wehre nicht und streite nicht, der Wind der weiße Wolkenpflicht kommt herrisch und geht lau. Gras, Himmel, Sonne und Wind, alle Naturerscheinungen gibt er sich hin. Warum sollte er sich dagegen wehren? Es deutet sich an, daß die Hingabe an die Natur offenbar die Abkehr von den Menschen ist, und dagegen wird er sich nicht mehr wehren. Die Wolke steht und sieht mich an, der Bach läuft blau und blank heran auf seinen Silberfüßen. Je mehr er sich von den Menschen entfernt, desto menschlicher wird für ihn die Natur, die ihn als Wolke ansieht und als Bach auf Silberfüßen gewissermaßen auf ihn zuläuft. Der Mittag geht, die Dämmerung geht, der Abend voller Feuer steht und weiße Sterne sprießen. Er erlebt die abendliche und nächtliche Natur offenbar im Freien, denn er hat sich ja von allem Menschlichen entfernt. Ich singe unbestürzt und laut an Wasser, das aus Teichen blaut, Wins Braut ist meine wilde Braut, einst hatte ich eine andere. Nun wird der Hintergrund klar. Es handelt sich bei dieser Naturliebe um eine Reaktion auf eine Enttäuschung oder eine Trennung. Wenn wir biografisch werden dürfen, um eine Einsicht in die Aussichtslosigkeit einer Schwärmerei. Jene Mitschülerin Hanne wird noch oft in verschiedenen Frauenfiguren seiner Romane verkörpert werden. Die schwatzt und lacht nicht halb so schön, wie Räder, die in Bächen gehen, indes ich rufend wandre. Das Mühlrad ist das romantische Wanderermotiv, so wie in Weher Müllers »Die schöne Müllerin« oder in Eichendorfs »Das zerbrochene Ringlein«. Ob Mühlräder tatsächlich schöner schwatzen als die Braut, die er hatte, das wird sich hier wohl nur eingeredet, um sich den Schmerz über die enttäuschte Liebe auszureden. Rufend wandert er, um diesen Schmerz zu übertönen. Dieses Gedicht lag Arno Schmidt immerhin so am Herzen, daß er es zwölf Jahre nach seiner Entstehung in seine Erzählung »Enthymesis« einfließen lässt. Untertitelung des ZDF, 2020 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 Vielen Dank.